fliegen keine Kameradrohne, wir fliegen eine FPV-Drohne. Die sind genau dafür gemacht. Die sind dafür gemacht, zu crashen, auf den Boden aufzuschlagen und danach wieder in die Luft zu steigen. Hey, wenn euch das Video bis hierhin gefallen hat, ich habe noch eine ganze Trickserie oder eine FPV-Schule, How to FPV. Da zeige ich euch, wie ich mir selber das Drohnefliegen beigebracht habe und gebe euch ein paar Tipps an die Hand. Kleine Tutorials ist hier auch verlinkt in der Endcard. Alright, wir sehen uns.